Pass auf, wir sind immer noch in Kharkov. Allerdings im Jahre 43. Was sagt er? Der Mörser Karl darf nicht zerstört werden. Na gut. So, wie schaut's denn aus in Kharkov? Die Aufklärung. Pass auf, wir müssen gleich mal verteidigen. Trifft sich gut. Bereit! Ihre Befehle? Pass auf, meine Artillerie. Alles klar. Die pflanzen wir gleich mal da her. Warte auf Befehle. Bereit für den Vorstoß. Jawohl. Mein Panzertrupp Nummer 1. Jawohl. Bereit. Alles klar. Melde mich zur Stelle. Wir sind unterwegs. Die Luftabwehr. Bereit. Wirf sie doch. Aha. Bereit. Psst, Ruhe. So, wie schaut's aus? So gut wie erledigt. Oh, Fahrer meldet sich zur Stelle. Alles klar. Ihre Befehle? Das ist der Karl, oder wie? Ja, wie schaut's denn aus? Vorsicht, Vorsicht! Melde mich zur Stelle. Verteidigen, oder wie? Wir sind unterwegs. Pass auf, der hat die Bruchlandung hingelegt. Munition raus. Ihr Jungs braucht Munition? Hier. Mache ich. Batterie bereit. Meine Batterie, auf die 3. Wie immer halt. Wir sind dabei. Pass auf, wo wir den da? Und voll weiter die Song. Artilleriebesatzung hier. Der Mörser Karl. Trifft der da, oder wie? Mach mal. In Ordnung. Lieber gut. Wir halten nicht mehr lange stand. Pass auf, der Karl ist in Stellung. Ja und? Oida. Freunde, die hat eingeschlagen. Aber hau genau. Batterie bereit. Du, Karl, warte mal. Bestätigt. Batterie bereit. Ja, natürlich immer nur ein Schuss, gell? Ihre Befehle? In Ordnung. Pass auf, da scheppert's. Befehle? Wir sind unterwegs. Befehle? Die stellen wir mal da viere. Alles klar. Mann, die stehen besser. Batterie hier. Alles klar. Jawohl. Batterie bereit. Klar und deutlich. Bereit. Batterie feuerbereit. Aufgerieben. Melde mich zur Stelle. Aha. Aber sie rücken nicht an, gell? Die Buben. Batterie bereit. Wir sind dabei. Die mögen noch nicht. Melde mich zur Stelle. Melde mich zur Stelle. Wir sind unterwegs. Was für eine Explosion. Aha. Scharfschütze bereit. Batterie hier. Ja, sieh doch, ha? Wir sind dabei. So, oder? Geht schon mal. Bereit für den Kampf. Sturmgeschütz Brombeer. Aha. Mit der Brombeer, da gehen wir. Kein Problem. Befehle bestätigt. Batterie hier. Panzer hier. Nur wieder unten rum. Kann ein bissel dauern, wie ich unten bin. War nimmer flöten gangen. LKW einsatzbereit. Sind unterwegs. Ja, pass auf. Eine kleine Reparatur gefällig. Artilleriestellung bereit. Jawohl. Pass auf, ich muss da oben. Oh Gott. Kann was länger werden. Wollt ihr mehr? Infanterie bereit. Die Infanterie, antreten. Gut. Ja, ich sag mal, Verstärkung kriegen wir nicht, oder? Die Schanzen stehen schlecht. In den meisten Fällen. Da wuselt alles rum. Geschütze feuerbereit. Jawohl. Sofort. Infanterie bereit. Ja, pass auf, die kommen angetroppt. Erwarte Ihre Befehle. Wir können nicht mehr. Ist grad die Frage. Sollte vielleicht einen Bomber schicken, was sagt er dazu? Wo spricht denn da? Da blinkt's. Artillerie bereit. Jawohl, Artillerie bereit. Erstatte Bericht. Aha. Bestätigt. Hier. Mein Sniper. Wo passiert da unten? Der Unterstand. Artilleriebesatzung hier. Schon unterwegs. Hat er nicht gemeint, dass ich den zerstören muss? Kann das sein? Aha. Gib mir Deckung. Sniper, schau mal an, was los ist. Infanterie bereit. Alles klar. So, ich sag mal, da hinten muss ich nicht, oder? Da hinten ist, mein ich, nix los. Oben muss ich. Gut. Bestätige. Schön aus. Feuer! Genau zwischen die Augen. Bestätigt. Pass auf, sie kriegen wieder, die Deppen. Aufstehen. Jawohl, Herr Kommandant. Nicht, der Landser kriegt nicht. Der rennt freiwillig in den Tod. Pass auf, das war der Unterstand. Haben wir neutralisiert. Brüder, wie schaut's denn aus? Alles klar. Aha. Batterie hier. Mister Valentine. Schon unterwegs. Ja, Kommandant? Machen wir gleich. Und meinen Panzertrupp schicke ich mal da um, ha? Und du dazu. Befehl bestätigt. Ja, zuck bitte. Laufbereit. Wie lauten die Befehle? Ja, Kommandant? Oh Gott, ich ist gut. Ja, Kommandant? Bestätigt. Kann losgehen. Jawohl, Kommandant. Panzer hier. Wir werden siegen. Ja, so sieht schon schlecht aus. Panzer hier. Alles klar. Batterie hier. Schon unterwegs. Warte auf Befehle. Aha. Die Lage hat sich gebessert. Jawohl. Panzer, Junge. Der Panzer hat ein bissel Biss eigentlich. In Position. Ihre Befehle? Mache ich. Bumm, anrucke. Du, wart einmal. Was mit dem da? Mein Divebomber. Haben wir Startfreigabe? Ihre Befehle? Oh, der droht schon. Ihre Befehle? Verstanden. Da drunten ballert die Luftabwehr, aber die kann mir wurscht sei. Im Grunde. Außer ich muss da hinten. Artilleriebesatzung hier. Pass auf, was ist da los am Bahnhof? Da gar nicht los, schön. Nix geboten am Bahnhof. Jawohl. Erstatte Bericht. Kommandeur? Bereit für den Vorstoß. Wobei, ein bissel was schön. Ihre Befehle? Das ist zu weit weg. So, da stehen deutsche Panzer. Kriegen wir die, oder wie? Ja, jetzt kommen sie her. Komm, wir stürmen. Warte auf Befehle. Wir werden siegen. Wir sind dabei. Zeit schießen. So, den abgeschmiert. Mache ich. Artilleriestellung bereit. Klar und deutlich. Panzer hier. Infanterie in Reichweite. Alles bereit. Doppeldeckung. Schützt da unten. Panzer hier. Wir werden siegen. Batterie bereit. Jawohl. Ja, bitte, wir brauchen ein bisschen Heilung da unten. Panzer hier. Batterie bereit. Klar und deutlich. So, ich schepp ganz munter an der Front, tät ich sagen. Da unten bin ich allerdings noch nicht. Bereit für den Vorstoß. Wir werden siegen. Für den Sieg. Ja, Kommandant. Ja, Kommandant. Ja, die Pak. Wir werden siegen. Moment, Haus da drin. Ihre Befehle? Weil da wir reißen das Gotteshaus ab. Einer muss abreißen. So, wer kommt da daherkrochen? Vorwärts! So, dann bis unten gleich im Außen drum. Ja, Kommandant. In Position. Ihre Befehle? Bestätige. Dann haben wir diese Deppen. Befehl bestätigt. Der dort da rumrangieren. Hol den. Vorwärts! Eliminieren! Artilleriebesatzung hier. An die Arbeit. Warte auf Befehle. Bestätigt. Batterie bereit. Auf Dienst 12. Warte auf Befehle. In Position. Fahrer meldet sich zur Stelle. Jawohl, Kommandant. So, der dritte vor sich hin. Das sieht gleich wieder wie neu aus. Das ist dieser nicht. LKW bereit. Alles klar. Warte auf Befehle. Herr Panther, hier doch. Bereit für den Vorstoß. Bereit für den Vorstoß. Der Fliegeralarm. Was bringt denn? Ach so, ein Späher. Reparaturen werden gestartet. Wir sind dabei. Wir sind dabei. Komm schon, aus dem Bahnhof. Das sind die Nazis da. Hey, gibt einen Tiger. Geht doch immer. Ja, Kommandant. Wo werden wir gebraucht? In Position. Weil wir könnten vielleicht da unten ein bisschen Jawohl. Infanterie vertragen, würd ich sagen. Oh, warte mal. Alles klar. Ihre Befehle. Machen wir ihnen das Leben zur Hölle. Bereit für den Vorstoß. Panzer hier. Schon dabei. So, ich hab da runter. Ich hab da runter. Alles oder nichts. Wo ist er? Bumm, wir leben noch. Easy. LKW bereit. Sind unterwegs. Er meint, der Brummbär ist fast tot. Den kriegen da rum. Jawohl. Sofort. Bumm, oben da. Mein Tempo. Ihre Befehle? Ja, so, her. Bestätige. Ja, das ist grad die Frage, kann ich die Dinger nicht machen? Brauch ich die schon. Befehl bestätigt. Ihre Befehle? Sofort. Bereit für den Vorstoß. Und dann schauen wir mal. Mache ich. Wo mir durch. Sie kemmen sich wirklich, ne? Befehl bestätigt. Bereit. Nebelwerfer. LKW bereit. Sind unterwegs. Bereit für den Vorstoß. Alles klar. Jawohl. Sind unterwegs. Ja, bitte auf den Bahnhof vor, oder? Im Grunde. LKW einsatzbereit. Bestätigt. Bereit. Vergessen Sie's. Frau Doktor, vergessen Sie's. Befehlsverweigerer. Negativ. Erstatte Bericht. So, den hat er runnergedroschen. Ihre Befehle? Verstanden. Drei LKWs, oh Gott. Scheiße. Drei Stück. Bei Nuren. Melde mich zur Stelle. Ein LKW. Mit der Seuche, oder wie? LKW bereit. Wir halten nicht mehr lange stand. Ihre Befehle? LKW bereit. Hier. Alles klar. LKW hier. Pass auf, die müssen doch was sagen, gell? Schon auf dem Weg. Wobei, is ja net nur du. Jawohl. Die drei Herrschaften. Hab ich doch. Sind unterwegs. Bereit. Gut. Vergessen Sie's. Pass auf, die Buben wollen doch net gerne, gell? Negativ. Die streiken. Ich protestiere. Bereit. Kann ich nicht. Hier is er gegangen. Wie schaut du aus? Was war das? Ja gut. Alles klar. Geht nicht. Überforderten. Bereit zum Einsatz. Auf, auf, auf! Erstatte Bericht. Infanterie bereit. Jawohl, Kommandant. Ihre Befehle? Pass auf, meine LKWs, wie schaut aus? Opel Maultier, ja gut. Die schnellste Kisten. Panzer hier. Schon dabei. Hey, ich vermute mal, ich muss da rumstürmen, oder? Kann das sein? Fahrer meldet sich zur Stelle. Alles klar. Bereit. Wird gemacht. Den hab ich doch gekriegt, die Panzer noch. Ja, wer nicht da? Jawohl. Bereit. Komm, weglümmeln. Erledigen wir sie alle. Wir haben sie niedergemacht. Der Rottbur. Hier. LKW bereit. Sind unterwegs. Pass auf, Ziel erfüllt, jawohl. Bleib ich speichern. Ihre Befehle? Und die da krieg ich nicht, oder wie? Wobei, jetzt krieg ich's. Also, wir haben schon.